Ausländerpferde, wenn ich mich nicht täusche. Ist das göttlich hier. Geil. Von den Kurven her war das jetzt sehr harmlos. Und an dieser Stelle einen herzlichen Gruß an den lieben Schulle, weil der mir einen Controller geschenkt hat für die Livestreams im Winter zum Zocken. Cool. Dankeschön an dieser Stelle. Wow, ist das toll hier, diese Hügel. Toll. Wir fahren jetzt gerade rein nach Leimbach. Musste ich mal ein bisschen korrigieren gerade. Die Kurve war doch ein bisschen enger als gedacht und ein bisschen zu weit ausgeholt. Und jetzt sind wir auf dem Weg nach Adenau.
Ja, absolut Hammer, ey. Krass. Hoppala. So, Kreisverkehr. Oh. Schick. Alles im Zeichen des Nürburgrings. Juhu. Hallo. Dann möchte ich noch einen kleinen, ja, wie nennt man es, Shoutout rauslassen. Und zwar für den Kanal Flomo. Verlinke ich euch entweder in die Videobeschreibung oder in meine Endcard. Sehr netter Kanal, sehr netter Vlogger. Gefällt mir echt gut. Ist mit einer Kawasaki Versys 650 unterwegs. Sehr sympathisch und schaut mal bei ihm vorbei. Mopeds. Geht es dann wohl zum Nürburgring rein. Oh, schick. Wir bekommen jetzt nicht den Nürburgring zu sehen, sondern ein paar Kurven. Wahnsinn. Tolle Umgebung hier.
gesehen, da könnte eine Kehre kommen. Nö. Nö, nö, nö. Wir sind jetzt in Quiddelbach, immer noch Kreis Ahrweiler. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in.